Man muss auch nicht immer, also... ach so! Nova! Was denn? Wo ist sie? So. Sie ist jetzt an meinem Stuhl, oder? Soll ich sie... Das ist, Gott. das ist keine Wespe. Das ist eine Fliege. Das sind diese Fliegen, die aussehen wie Wespen und sich tarnen. Weil Wespen fliegen ganz anders. Sie fliegt so wie eine Fliege, oder? Oder ist es wirklich eine Wespe? Nein, es ist sehr sicher eine Wespe. Ich glaube, sie ist abgeflogen gerade. Warte, ich helfe dir. Geht so sehr. Nimm. Renn weg, Schatz. Ist sie noch bei mir? Nee. Wirklich? Mach keine Witze, bitte keine Witze. Jona, du Wichser, du kannst doch nicht Witze über sowas machen. Ist sie weg? Jona, du bist so ein Assi. Die Frau hat Todesangst. Wirklich, das ist not funny anymore.